Okay. Halt 32 Gigabyte ist zwar unnötig, aber ha oder nicht ha. Voll. So. Verbrennt die Sau. Ja. Ah, ja, voll, stimmt. Jetzt dürfte ja der Ding endlich laufen, der Stream, hä? Ja, gut. Dann kann ich da mal weiterlaufen lassen. Was ist mit Modron? Sie Gut. ist tot und in einem Also. Feuer mit Diesen verbrannt. Leute, den Scheiß da haben wir ja schon gesehen. Das kann ich ein bisschen überspringen. Ja, überspringen, überspringen. Ich kehre heim zur Erde. Kommt schneller. So. Aus der Bäume. Ich werde also hier Bla, sein. Bla, bla. Vater. Bla. So viel So. Drama. Überspringen Ja, Mann, alles überspringen. Gut, jetzt wird's wieder dunkel. Schön. Und jetzt will der Dude Es doch ist wieder Zeit. Seine Ansprache halten, oder? Dies Bla, ist ein- bla, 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 20 Jahre. Ich bla, habe an eurer bla, Seite gearbeitet. Bla, Heidenmann. Bla! Es ehrt mich, euer Erntekönig zu sein. Wenn dieses Feuer erwacht, mögen unsere Ernten reich und die Winter kurz sein. Ja, wenn du meinst. Darf ich die jetzt abfackeln? Komm, komm, lauf, los. Trotz Los, allem lauf. Bekommt er das Ende, für das er gebetet hat. Ja, Direkt in die ufe, Mäuler los, hopp, hopp. hungriger Götter. Das ist eigentlich nicht der Mut, sondern der Bus. Eivor, Zünde den die Ehre Weidemann gebührt an. dir. Die Ehre gebührt mir. Fackel raus. Ei, jetzt weiß ich, von wo sie das vom 6. Bam! Ich has direkt bei ihm mal zünden wollen, aber das zählt nicht, das zündet von an. Okay, Bitch, du verbrennst ganz langsam. Ja gut, ich wollte gnädig sein. Das da, Schreit er? Schreit er? Das kommt noch. Die Flammen sind noch nicht bei ihm. Ah, scheiße. Langsam kommen sie zu ihm rauf. Langsam, langsam, ne? Irgendwie überspringen sie das mit dem Geschrei, glaube ich. Ah nein, schau da, man sieht ihn sogar drin. Vater unser, der du bist im Himmel, Ja, doofe Entscheidung gewesen, hä? bist in der Bereust du es? Bitte, nehmt diese Gabe an! Nehmt mir fort mein Fleisch und Knochen und Scheinbar bereut er es nicht, aber es tut ihm scheiß weh, okay. Gut, cool, gut. And he burns, burns, burns in the burning man of fire. Tja. Okay. Ich stehe ja nicht so darauf, geopfert zu werden, aber pff, wenn das sein Ding ist. Der andere ist der Nächste. Der andere ist der Nächste. Sagt, der Wind ruft mich zurück zu Ja, Mann. Randvi. Ich bringe ihr besser die frohe Kunde. Weh, wir müssen zurück zum ranzigen Vieh. Das heisst, wir sind jetzt fertig. Ist das dein Ernst, Alter? Ja. Ich hab die Mission genau nicht können. Aber jetzt hat doch der Gunnar ja gar nicht geheiratet. Was ist denn jetzt mit der Hochzeit vom Gunnar? Irgendetwas hast du falsch gemacht. Ja, nein, ich bin allem gefolgt, was ich haben müssen und so und hä? Irgendetwas ist. Ah, jetzt macht so keinen Sinn, Bro, ganz ehrlich, ich habe nichts falsch gemacht. Safe habe ich nichts falsch gemacht jetzt. Oder eine von deinen Entscheidungen haben da die Option halt wie abgelöscht. Nein, ich wette, das haben sie einfach nur sinnlos gemacht, weil du wegen dem dort hin müssen hast, für das, und dann bist du von dem ganzen Scheiß abgelenkt worden. Und dann ist das nämlich die Story gewesen, die ich jetzt gemacht habe. Und das wegen der Hochzeit, das passiert gar nicht. Vielleicht heiratet er sie auch da in der Heimat, weißt, maybe, wer weiß, aber Ja, Ambrose schreibt. Oh, Ambrose, warte, ich muss kommentieren, das go lesen gehen. Sali Brudi hat er geschrieben. Oh, in dem Fall, Sali Brudi, was geht, willkommen. Willkommen, Alter. Ich dreh durch wegen dem Spiel, Bro. Ich dreh durch. Ich weiß, dass du generell verspätet die Comments siehst. Voll. Versuche ich dir mal ein bisschen zu helfen. Dankeschön. Geht's dir gut? Ja, tipptopp, Brudi. Und dir? Was los? Ah, willst du erzählen, Mumu? Komm, du darfst erzählen. Ich brauche jetzt mal Wusa und mach mir da jetzt einen Bon. Das Spiel bringt ihn zum Weißglut und darüber hinaus. Bis zum Ende der Galaxie. Und noch viel, viel weiter. So, also musst du dir so vorstellen, als ob Freddy Krüger versuchen wird, die ganze Sonne aufzuessen. Bro, ganz ehrlich, von dem Grad an Verarschung, wo ich jetzt gerade durchgemacht habe, fühle ich mich langsam wieder genau so, wie wenn ich wieder fucking Dark Souls 1 würde zocken. Alter, hey, nein, hört mir auf. Ja, ich sag ja, irgendwie nach Black Flag ist das ganze Storytelling irgendwie wieder Arsch gegangen bei Assassin's Creed. Ja, ist es. Also, Sorry, Game, ich habe probiert, dich zu verteidigen. Ich habe probiert, dich zu verteidigen, aber deine Story ist beschissen, übelst abgekackt, Müll, Scheiße. Was soll der Dreck? Jetzt also mal wirklich. Ich habe Freude an dem huren Wikinger-Spiel. Ich habe Freude, dass ich darf als Wikinger durch eine Wikingerwelt laufen, wo ich alle huren Sachen, die ich gesehen kann, platt machen, wie ich will. Wenn ich mir Zeit lasse, sogar da die huren Zivilisten. Kann ich machen, wie ich will, darf ich, ist geil. Aber der abgefuckte hure Dreck vom Müllstory, ey, jetzt mal ernsthaft, was soll das? Ihr schickt mich wegen etwas an einen Ort und schlussendlich mache ich etwas komplett anderes dort und dann ist die Story an dem Ort durch und fertig. Ich soll wieder zurück gehen Bericht erstatten. Was soll ich denn dieser Fotze jetzt sagen? Soll ich dort hingehen? Ja, also ich habe jetzt den Gunnar schon gesehen und so, aber nachher haben dort so irgendwelche Spasten gefunden, so, ja nein, wir machen jetzt da so hinterlistige Spasten-Scheiße und gehen jetzt am Eivor auf den Sack, regen den Jay ein bisschen auf, dass der da wieder unseren Müll darf regeln und dann, ja gut, dann schicken wir ihn wieder heim. Ja, geh jetzt mit dem Randfigo reden, dann weißt du, was das gebracht hat. Jetzt muss ich ja noch mit dem ranzigen Stück Scheiße reden, weißt? Hey, es geht mir so übelst dermassen auf die Eier. Ja, hin und her und dann musst du der irgendeinen Müll erzählen und... Nein, Petra, du bist Scheiße! Und dann musst du wieder irgendeinen Müll machen und dann darfst du wieder zurück zu ihr gehen, musst an der verfickten Petra vorbei und dann musst du ihr Scheiß Bescheid geben, Mann! Alter! Fotze! Red mit mir! Ich kann beschreiben, was in Gloucester geschah. Ich denke, du wirst es früh genug erfahren. Haben wir denn ein Bündnis mit ihnen? Ich tue, Bro. Die sind doch alle abgefuckt, Mann. Die Belohnung für deine Schmerzen. 100 Rohmaterial! Nah, fuck this shit. Nah. I'm fucking out, man. I'm fucking out, bro. Nee, du willst wieder machen. Aber ja, du willst weitermachen. Das ist so scheiße, Bro. Ja, aber du willst trotzdem weitermachen. Weißt du was? Weißt du was? Ich gönn mir jetzt einfach mal meine Fertigkeitspunkte. Die habe ich mir jetzt sogar verdient. Sorry, aber sogar das ist ein... Ich habe es mir verdient, okay. Ja, aber das ist ja einfach ein schlimmer Graus, was du da mit der Fähigkeitspunkten. Lass mich bitte, gönn mir das einfach. Das ist die einzige kleine Freude, die ich in dem Spiel habe. Frage, hast du die automatische Plünderung, Fähigkeit, die automatische Plünderung aktiviert oder nicht? Nein. Der Imbro schreibt auch Eskalation. Hey. Ja, Bro, ich bin fertig mit den Nerven. Und darum mache ich mir jetzt da gemütlich meine Bon. Und ich schau mal, was wir da so im Inventar haben zum Beispiel. Schau, ich kann da neue Sachen bekommen. Ja, schau dir das an, man, 734 Leder, die armen Schöfli, Mann. Ah, stark genug bist du aber immer noch nicht. Für die einen Punkt auf der Karte, oder? Nein, ich muss da noch stärker werden. Und es geht ja eh noch bis 400 rauf. Weißt du, wenn ich jetzt schon genug stark für alles wäre, wäre ich auch ein bisschen lame. Ah, pff, wieso nicht? Da könntest du alles machen. Hast du dir Excalibur eigentlich schon geholt oder nicht? Nö, Wieso nicht? weil ich noch nicht genug stark bin. Wie viel brauchst du dann? 300? Ja, voll. Also ich habe schon einen Dude gesehen, der das auf 100 gemacht hat, aber Für das musst du perfekt das Ganze ausspielen können. ja, und ich habe keine Ahnung, wie der das gemacht hat. Ja, ausweichen und parieren. Ich bin Gacki! Das habe ich nicht gesagt, das hast du jetzt Mr. Henki, der Weihnachtscode. Das habe ich auch nicht gesagt, das hast du gesagt. Ah, weißt, die ganze Scheiße da, ey. Ich muss jetzt immer, ich bin immer noch am Wusa machen. Alter, das ist alles so abgefuckt, kompliziert, behinderter Müll. Weißt, ich will auf meinem Kanal doch einfach mal coole Videos bringen. Wir nehmen uns vor, da mit dem Aimbro habe ich noch vor, mit ihm zum Beispiel, weißt du, da so, so abgefucktes leeres Hütli in der Nacht anschauen und so, oder? Und dann da so eins auf Geisterjäger machen und dann gehen wir dort hin, nichts passiert halt und dann können wir halt sagen, ja, pff, scheiße gelaufen, hä? Das war's. Nix kompliziert, gar nichts. Easy, einfaches Video, lustig und so, okay, gut. Und schau dir an, was ich muss machen für ein Video da. Hä? Schau dir an, was ich muss durchziehen, nicht ich sage, es ist mir scheißegal, was du sagst. Es ist mir scheißegal. Der abgefuckte Hure-Dreck da. Schau dir an, was die mir da antun. Weißt du, wenn du von der Positiven aus siehst. Positiv! Du kommst mir mit positiv! Bre! Alter, das ist HIV-positiv, Bro! Das ist so ein Positiv, das nicht mehr gut ist, Bro! Dürfte ich mal etwas sagen, bevor du ausrastest? Ja, okay, ich hab meine vergessen, erzähl. Das Positive ist, dass die Leute trotzdem auf ihre Kosten kommen. Ja, die Leute kommen auf ihre Kosten, Alter. Ich fick jeden einzelnen Anal. Jeder! Ja, die Leute lachen sich dumm und dämlich wegen dir. Ja, die lachen sich dumm und dämlich, aber ich bin am Abdrehen, aber was soll der Scheiß? Und ich habe immer noch nur zwei Blüten in meiner huren Mischung und habe noch nichts gemacht. Die sind noch nicht mal gerutscht, Gottverdammt. Und erst mal das Ritschen. Ja, ich mach das jetzt, ich tue jetzt da ritschen und ja, In dieser Zeit schnaufe ich ein paar Mal, ich weiss, aber ein bisschen. Es geht der andere noch rauchen und lässt mich allein, okay, lass mich allein! Bis in 5 Minuten, Bro. Ja, bis in 5 Minuten! Fick dich, verpiss dich! Das sind dich, was... Ah! Abgefuckte Scheiße! Also keine Angst, ich tu noch über dem Handy auf YouTube schauen. Ich bin beruhigend, dass ich weiss, dass du mir zuschaust beim Durchdrehen. Danke! Ey! Wo so jetzt? Come on, come down, Grinche, come down, Gummibären. Hüpfen hier und da und überall. Sie sind für dich da, wenn du sie brauchst. Das sind die Gummibären. Hu, wusa, wusa. Nein, bringt nichts, ich drehe immer noch durch. Scheiß Ubisoft, scheiß PS, Gopferdammi, alles Müll. Und nein, nein, Wusa, Wusa, Jay, Wusa. Mach Wusa. Komm, komm, beruhig dich. Was hast du früher damit gemacht, zum oben runterkommen? Ah ja, voll, Serie geschaut, was Serie geschaut, so voll Gummibären, hat nicht geholfen, zu mir oben runter. Okay, wart, wart, wart. Sag das Zauberwort und du hast die Macht. Halt den Mondstein fest und spür die Kraft, du kannst es tun. Oh, Grinche Moon. Kämpfe für den Sieg über Dunkelheit. Folge deinem Traum von der Gerechtigkeit voll, du kannst es tun. Oh, Sailor Moon, Grinche Moon. Oh Mann, es bringt wirklich nur nichts. Mumu hat recht. Okay, ich bin immer noch hässig. Ja gut, dann, da, ganz fick. Ganz fick, wir müssen jetzt zusammen da schauen, was wir als Nächstes machen. Komm du ranziges Stück Scheiße, du. Einsehen. Boah, ich schmeck deine ranzige Muschi bis da hinstinken, Alter. Grusig, ekelhaft, ekelerregend. Versuch Balu. Bom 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 badom badom bom bom. Oh je, Balu, oh je, Balu. Freunde sein durch dick und dünn. Balu und seine Crew. Hey, das hat geklappt. Okay, also das da ist ein bisschen zu hoch für uns. Ja, das ist gleich hoch. Okay, ja gut. Dann können wir jetzt auswählen. Dann mache ich jetzt, los. Also das da unten ist ja eh der Müll, den der Heitam von uns will. Und wie gesagt, Leute, ich weiss, alle, die da am Schauen sind, sind wahrscheinlich am Schauen, entweder weil ihr gern seht, wie ich ausraste, oder weil ihr Bock gehabt habt auf Assassin's Creed. Jetzt muss ich euch aber enttäuschen, dass mit dem Balu hat mich beruhigt. Für den Moment. Wir müssen also noch ein bisschen warten, bis ich wieder hässig wird. Und das andere ist, Assassin's Creed, ja, ich weiß, so heißt das Spiel, aber wie gesagt, fick der Assassine, möchte gern Bullshit da, ich kann go Wikinger spielen. Hamschir im Norden erhalten, von deinem alten Freund Vili. Vili? Den Namen habe ich schon 10 Winter Also, gehen wir zum Vili. Gut scheint es. Vili bittet dich, an Festmahl und Feierlichkeiten zu Ehren seines Vaters Jarl Heming teilzunehmen. Eine willkommene Einladung. Es wird schön sein, ihn wiederzusehen. Es lohnt sich auch anzumerken, dass sein Vater ein mächtiger Verbündeter wäre. Reist du hin? Ja, Mann. Ich reise dahin. Ich werde mich Snotinga Hamschir anschließen. Angeloben. So nämlich. Ah, Mann. Ich werde noch heute nach Snotinga aufbrechen. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are grey. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Oh. Maus! Was geht, Maus? Na, mein Junge. Süß. Ich mag Maus. Maus ist etwas Gutes an diesem Spiel. Endlich mal etwas, was mich nicht hässlich macht. Hab dich lieb, Maus. So, okay. Reise nach Snotinga Tönt, als müsste jemand nüssen. Hä? Hä? Snottinga Hampshire! So. You never know, dear, how much I love you. So, ja, wo ist jetzt denn das? Da, Welt und, da oben. Da, pff, kein Reisepunkt in der Nähe, irgendwie, okay, ja gut, dann fuck this shit, muss ich auch mal wieder da hingehen, oder? Will mir mal wieder alles penetrieren, weißt du was, wir Wir reisen da hin. Ja. Also, und der Wolf, den du reiten kannst. Was ist jetzt mit meinem Wolf? Lass meinen verdammten Wolf in Ruhe. Der ist cool, aber der macht mir nicht so Freude wie Maus. Maus ist süßer, der ist handlicher. Wenn ich da den Wolf könnte streicheln, wo ich darauf reite, hätte ich Angst, dass er mir mit einem Biss die Hand abbeißt oder so. Nottinghamshire. So, Entschuldigung. Ok. Ja, kommt er mir mit Ok? Bist du jetzt beleidigt oder was? Das heißt okay. Ja, gut, also. Wir machen diesen zum Questziel. Hava, Nagila, Hava, jetzt dreh dich um da. Ey, jetzt. Was soll jetzt? Hallo? Auf den Schwanenweg! Ok. Gesundheit, dankeschön. So, okay, jetzt müssen wir da kurz auf die Karte schauen. Eben, nein, ich muss andere Richtung. Was macht denn das Kackboot wieder? Ich bin die Sonne. Das Segel bleibt noch unten. Rante, rampante. So, jetzt mache ich da nochmal. Ja, okay. So, gut, jetzt folgt er am Quest-Ziel. Boah, ich hör doch auf, komm. So, nervt mich das Gesinge. Ich kann besser singen. Originalen. My mother told me someday I will buy galleys with good oars, sail to different shores. Ja, jetzt kommen da doch sicher irgendwo wieder irgendwelche Spasten, die wir auf den Sack gehen, oder? Nein, da nicht. Okay, gut, brav. Lieb von euch, lieb von euch. Hoch den Mast! Gut, singen wir wieder. My mother told me someday I will buy galleys with good oars, sail to different shores. Ah. Nehmt die Ruder, nicht das Segel! Ja, ist praktisch, dass man den huere Mast kann ablegen bei dem Schiff, Mann. Kommst halt wirklich überall durch, ist geil. Alter, ich habe einfach das abgefuckt geilste Schiff, was es gibt, Mann. So. Okay, ja gut, komm, wenn wir die singen. Singt uns ein Lied. Hä? Sind wir da? Ja, aber ich habe jetzt gerade meine Bonk gemacht. Was soll das? Mann. Fickt euch, ich will jetzt Bon rauchen, Arschlöcher. Alle zusammen. Fickt euch alle. Yay, Bon! Ja, Mann, du hast recht. Silence! I kill you! So, gut. Dies muss Nottingham sein, wo Sachsen und Dänen in Frieden leben. Von einem Land unter Jarl Hemings Herrschaft habe ich nichts anderes erwartet. Okay. Da geht's hin. Alter, das ist geil, Mann. Die haben das in den Fels hineingebaut. Snottingham. Ich freue mich darauf, Willi wiederzusehen. Digga. Wie eine Kulisse im Freizeitpark oder so, Mann. Oh, darf ich da reinhocken? Ich will mich kochen. Du kennst mich. Ah ja, du bist ja die Schwuchtel, die mich am Anfang angemacht hat, hä? Homo. Ja. Okay. Ah, da. Hi, Duzen. Bist du es wirklich? Ich bin es, wirklich, Digi. So ist es. Ich, niemand anders. Tryggvi, du alter Hund. Wie geht's dir? Eivor, ein alter Freund ist ein gutes Omen. Sieh sich das einer an. Man könnte dein Kinngras glatt für eine Hecke halten. Doch der gesunde Bart eines Jarls ist es auch nicht. Und wie geht es Vili? Aha. Seine Nachricht hat mich sehr gefreut. Ich stehe hier heute an Vilis Stelle. Er und sein Vater brachen auf nach Ulkertorp, um eine Invasion der Pikten abzuwehren. Hä? Hab nicht Wir ich haben das sie gemacht? lange belagert. Und nun will Jarl Heming die Arbeit beenden. Ja, ich werde an ihrer Seite Seit kämpfen, unserer safe. Jugend habe ich nicht mehr an Vilis Seite und der seines Vaters gekämpft. Wenn sie mich brauchen, gehört ihnen meine Klinge. Doch trotz des Wie immer, ich Kriegsgeschreis muss sollst du alles wissen, machen. dass Vilis Vater sehr viel gebrechlicher ist als bei deinem letzten Besuch. Wie kann das sein? Jarl Heming ist ein Stier. Das stimmt. Und er wird sich freuen wie Skirl mit dem Mond in seinem Maul, wenn er dich sieht. Komm, der schnellste Weg führt über den Fluss, auch wenn uns diese Gewässer feindlich gesinnt sind. Du bringst uns Glück. Wir könnten die Meerhengste flussabwärts reiten. Wie kann das eure Stadt sein, da, dass ihr euch da integriert habt und ihr seid feindlich auf dem Fluss? Was stimmt bei euch Spaß denn nicht, Mann? Ah, und schon fängt's wieder an, mich aufreden. Fuck you, Alter! Fuck you, Game! Brechen wir auf. Gott, Unser lange Jarl sucht hat das lange genug Sackschwanz, gewartet. lutschen die Wir Bastard. folgen dem Wolfsmal zu seinem Lager. Was, wieso jetzt zu meinem Lager? Was willst du in meinem Lager? Dort wird nicht gekämpft. Mir ist gut, ich habe alles im Griff, nicht wie ihr. Wow, der ist schnell für sein Alter, ja? Eivor, Uah, Ficke. Wolfsmal des Rabenclans. Bald hast du mehr Namen als der Allvater persönlich. Ich reiste weit. Das ist nicht wahr. Vergoss den Tau der Schlacht. Mein Ruf soll der Preis des Sieges sein. Haha, allerdings. Oh, dadurch. Okay. Di. Di. Macht die Seeungeheuer bereit. Eivor Wolfsmal ist hier, uns den Fluss hinauf zu eskortieren. Wo sind eure Boote? Das ist jetzt aber nicht... Das ist nicht euer Ernst. Wenn ihr wollt jetzt aber nicht mit diesen Booten Überfall machen, oder? Hey, wie traurig sind ihr, Mann? Wenn ich jetzt mein Boot rufe... Schau mal, Moment, schau mal. Ja, guckst du? Guck mal. Siehst du das hure Boot da? Geh weg. Alter, piss dich! Fotze. Siehst du das? Das ist das hure Regenbogen-Einhorn-Schiff. Es ist zum Kotzen, aber das ist ein Schiff. Okay? Alter, komm. Komm. Hey! Ich Guck dir erinnere das mich, an. wie du viele legendäre Geschichten am Herdfeuer spannst, als Vili und ich noch klein waren. Aber ich meine, du erzähltest uns nie, wie du dich Jarl Heming verpflichtet hast. Ist es eine gute Geschichte? Oh ja. Aber sie ist traurig. Ich schätze, ich war im selben Alter wie du heute. Skadi hatte uns einen harten Winter geschickt und ein Großteil unseres Clans hungerte. Um uns zu ernähren, lud meine Familie eine große Arbeitsschuld auf sich. Aber ob meiner Jugend war ich zu stolz, sie zu bezahlen. Ich wollte plündern, nicht schuften. Für dieses Vergehen hätte Jarl Heming unserer Familie alles nehmen können. Selbst unser Pikten am Ufer! Beschützt den Schiffsbruch! So nicht! Nicht mit mir! Jungs! Schlachtet sie nieder. Also, sorry, Leute, ganz ehrlich, ich weiß langsam nicht mehr, was ich da noch könnte dazu sagen. Also, die sind einfach nur peinlich, Mann. Die sind peinlich, Leute. Also ich meine jetzt da gar nicht die, wo ich jetzt da am Abschlachten bin. Ich meine da die Leute da, wo wir jetzt gerade auf Besuch gewesen sind, so. Ich verstehe es echt nicht. Ich komme nicht raus. Sind das Möchtegern-Wikinger oder wie? Hey, lueg, haben wir Fischerbötli. Jetzt können wir da go Land unsicher machen. Wir sind schon brutal. Wo hat's denn noch mehr? Schiessen die hier ran. Ah, dort hinten. Jo, ist gut. Eivor macht, Eivor tut. So. Alles Gute kommt aus dem Wasser. So. Tam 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 da da tam tam. Guck mal, da oben ist doch noch. So. Tja. Gut. Können wir weitergehen? Wer ist das gewesen? Sieht so aus, hä? Meine Fresse, Alter. Ich muss jetzt da ernsthaft wieder zurück zu meinem Boot, weil die sich da ernsthaft kein richtiges Boot können leisten. Leute, ernsthaft, dann geht über Land, Mann. Tönt nicht so, als wären der harte Wikinger, die können vom Wasser aus angreifen, wenn die nur so Fischerbötli haben, Mann. Echt, was soll der hure Müll, ey? Was denn jetzt? Alter. Pikten auf der Erhöhung! Schützt den Schiffstrupp! Schießen! Boah, ey, jetzt! Schießen! Schießen! Fleischsack! Ah. Schießen! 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 Bringt nichts. Schießen! Schießen! So, ich treffe aber auch einen Scheissdreck, Alter. Ich bin halt auch einfach scheiße, also das kann man nicht ändern. Schießen! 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 So. Schießen! Schießen! So. Schießen! Tor, gib mir Stärke! Schießen! Schießen! Gut. Schießen! Die wäre gemacht. Okay. Bogen bereit machen. Machen wir das noch kaputt. Bereit! Schießen! So. Mir fällt gerade auf, dass ich auf dem Schiff unendlich Pfeil habe. Das ist cool. So. Bogen! Schießen! Schießen! Hey. Schießen! Mach doch Bumm. Schießen! Bumm. So. Schön. So. Alles bummisieren, Mann. Bummisieren. So, gut. Wir schwimmen noch, Wolfsmal. Ruderer! Wir müssen umkehren. Alle Der drei Schiffsturm Schiffe liegt sind zurück. heil. Jarl Hemin wird sehr erfreut sein. Bogen! So, schau mal. Bumm, Schießen! bumm, Schießen! bumm, Schießen! bumm. Schießen! Slap. Schießen! Alter, wieso höre ich mich doppelt? Das regt mich auf. Schießen! Ja, auf einmal höre ich mich Diese doppelt. Vorräte werden die Belagerung Ulkatorps befeuern. Aha, wenn du meinst. Aber es juckt mich im Fall nicht wirklich. Ja, ich will jetzt endlich da an mein Ziel kommen. Regt mich übelst auf. Ah, gut, aber da vorne dürfte jetzt endlich mal das Ziel sein. Cooler Sound. Oh, Lasst uns hier anlegen. hoppala. Sorry. Das muss... Yo, was geht? Ich habe Alter, den Befehl, nach wieso Star höre ich mich zu gehen. doppelt? Aber unser Lager Momo! liegt weit voraus. Also Komm zieh zurück! ohne mich weiter. Vili und Jarl Hemin werden sich freuen, dich zu sehen. Köcher voll. Easy. Zum Questziel. Randika Bande, Ademande Gand, Bonde in der Mande. Momo schreibt, komm, okay, super, diese gut. Weil da hat so ein Typ, der gleich tönt wie ich und immer das Gleiche sagt wie ich. Wey, Mumu, was geht? Nicht wieder da. Ah, schön, ich höre mich nicht mehr doppelt. Wunderbar. So, Speerspitze entdeckt. Ich kann auch eine Speerspitze in meiner Hose. Sei gegrüßt! 10 Winter sind vergangen, seit wir dich zuletzt sahen. Also Hallo, wirklich, mein das sieht sehr gut aus. Danke, Die danke. Pikten fürchten Ich sich. meine dich. Macht die Männer schlachtbereit. Ja, ich sehe aber auch Andreas, sehr du gut bist aus, da. das muss ich schon zugeben. Willkommen. Ich rede Sohn vom schickt nach dir, PC, Jarl also, Heming. Eine der schöneren Botschaften, die mich ist in England momentan erreichten. ein Tick wichtiger Ich wünschte, ich könnte als mit alles guten andere. Nachrichten Als mein fortsetzen. Aussehen, willst du sagen? Doch wir sind inmitten eines Sturms. Und doch sinkt mein Schwanzlutscher. altes Herz Weiss ich gewaltig nicht, nieder bei deinem Anblick. Du hast ein Ballkraul. Gut siehst du aus, Eivor. Ah, lass mich doch nüsslich jaulen. Gesund. Tja, viel Spaß damit. Ich freue mich auch, dich zu sehen. Wir sehen das nicht, wir hören das nicht. Nein, ich meine, ich kann das da antworten. Aha. Du siehst nicht gut aus. Merci gleichfalls. Das kann ich auch da antworten. Willis Aufruf wärmt mir das Herz. Wo ist der Willi? Willi will's wissen, weil Mumu beschissen. Nee. Ah, ich Mein Herz sinkt ebenso. Es ist schön, dich wiederzusehen. Man sagte mir, du hättest das Herz eines Galden. Was doch alles Was? in Man dir steckt. sagte dir, ich habe das Herz eines Galgen. Ah, nein, Galden, okay, ja, okay, verstanden. Wir müssen das erledigen, bevor das Wetter sich ändert. Mein ganzer Clan stünde an deiner Seite, riefest du ihn. Nicht nötig. Hier gilt es nur, Fliegen zu erschlagen. Tryggvi reitet nach Stanbuch, falls Pikten entkommen sollen. Grosse Wort für jemanden, der nicht Morgen mal um ein diese Schiff Zeit hat. wird alles vorbei sein. Eins, zwei, drei. Ah, jetzt Ihr gibt's kennt wieder eine mich ein Ansprache. Zeitalter lang als Ernsthaft? euren Jahr. Wirklich, das Und ich scheiß kenne fucking und SSD liebe mir euch alle, seit ihr kleine Kinder die wart. letzten paar Tage Nerven gekostet. Ihr macht mir die Du Bürde hast einen leicht. String, Clip. Hoffen wir mal, dass du besser kämpfst als du alterst, Rengar. Schon gut, Bro. Du lallst ja gar nicht, Willi. Hast du dein Ale verlegt? Heute kämpft ihr nicht für mich, nicht füreinander. Heute kämpft ihr für eure Kinder. Hast du den Typ nicht schon mal abgemurkst? Kämpft, Nö. Damit sie aufwachsen Aber und es hat gut und viel, die gerecht einander sein sehr können, ähnlich wie sind. ihr Ja. es seid. Heute, für sie, holen wir Ulkertorp zurück. Lasst sie für unsere verlorenen Schiffe zahlen! Für verlorene Leben und für verlorene Freunde! Der Erste, der von oben auf diesem Turm ein Zeichen gibt, mit der Waffe ihres Kriegsherrn in der Hand, trinkt diesen Monat meinen Met. Haha, den Met gehört Torsbart, mir. es ist schön, dich zu sehen. Ja, aber jetzt weißt du, Oh, wo die ist Schiffe das so? von denen sind. Oder willst Sind du alle meinen weg. Schwieligen Händen den Ruhm entreißen? Ah ja. Aber trotzdem, Opfer haben kein Schiff. Ja, eben, darum meine ich ja. Sie haben so einen sinnlosen Krieg Wir geführt, holen dass uns sie den alle Ruhm ihre Schiffe zusammen. verloren haben. Außer Na du ja. fürchtest dich zu sehr, neben mir zu Ist kämpfen. die Luft ausgegangen? Jetzt ist es ein Wettstreit. Wo? Zur Spitze Jetzt dieses gerade beim Turms Reden, es hat der so Anführer getönt. der Pikten ist der Lohn. Ja, ich bin eben Auf die gerade alten vorsichtig den Und auf Ramsam die Neuen. ausbauen. Kämpft, Ah, Also okay. der Söhne Hemings. Bringt heute Das ist den aber- Sieg. Denn morgen feiern Z-Teil muss wir. man vorsichtig ausbauen. Wieder an Der Anführer der Sonst kann Pikten man das versteckt Ganze sich hinter kaputt seinen machen. Leuten wie ein Feigling. Ist ja die neue Hardware ist halt genauso wie bei den Handys. Tja, wenn deine Hardware doch nur ein bisschen soft wäre. Wenn mein Hardware wirklich ein Hardware nicht Ich hol mir so seinen Kopf, Jarl Heming. Ja, ist bei den Handys ist es genau die gleiche Scheiße. Oh, ab mit dem Köpfli, gefickt han ich. Ui. Hey! Komm mal runter! Chill dein Leben, Brett. Chill dein Leben, Alter. Nimm das! So. Okidok. Schlagen wir zu. Oh, ey. Das war dumm. Headshot. Ah, oh, come on. Hört auf, mich immer da mit dem huere scheiß Sand ankicken. Ich mag nicht Sand. Boah, ey, jetzt kommt der da noch eins auf Fackelmeister machen, oder was? Fackel selber ab, Mann. Odin soll dich holen! Alter, seh nix. Ruhm den Söhnen Hemings! Das war irgendetwas gewesen. Böses, pfui, aus, böses Hundi. Ja, hallo. Der scheiß Hundi will nicht sterben. Du mieser Troll! Tja. So, jetzt aber. Gut. Der Anführer wird den Turm verteidigen. Bringt dir wahnsinnig viel, dass du deine Waffe angezündet hast, Digga. Und ab ist das Köpfli. Schön. Was ist eigentlich mit Stirb! Stirb! mit Assassinen passiert? Mit dem Nathan und der anderen Bassing? Ich scheiße auf Assassinen, die existieren bei mir nicht. Ja, aber was ist mit den zwei passiert? Ich habe keine Ahnung, Bro. Ich bin wirklich überhaupt nicht Assassinen-Geschichtli am Folgen. Habe noch so gut wie nichts dort gemacht. Also der Heitam ist irgendwie bei mir im Dorf am Rumchillen, aber wo der Basim ist, der ist mal durch mein Dorf durchgelaufen, aber dann ist gewesen. Ah, ich gehe mal davon aus, dass er wahrscheinlich in Winchester ist. Okay. Weil dort würde meine Assassinen-Story weitergehen. Okay. Jungs, was hängen denn da so rum? Wisst ihr nicht wohin, oder? Da, der Anführer. Schon. Hi guys. So. Down und uwe und hopp. Rinni, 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 rinni. Hallo. Ich würde sagen, wir clearen den Turm von innen, oder? Schicken wir gerade jeden da rein zu Odin. Ah nein, das sind ja Christen, hä? Na gut, dann schicken wir euch zu eurem Christengott, ist mir egal. Seit wann sind Pikten Christen? Nicht nachfragen, Bro. Nicht nachfragen. Einfach nicht nachfragen. Okay? Assassin's Creed hat gesagt, das sind die leben zu dieser Zeit und es sind Christen. Sorry, aber ich hab gefragt. Nein, nichts fragen. Sorry, aber die Frage ist schon gestellt worden. Sorry, aber ich kann sie dir nicht beantworten, weil ich da genauso ratlos bin wie du. Genau, danke. Bitte, bitte. Es macht einfach schlichtweg keinen Sinn. Oh, bam! Ja, das mit der Sinn ist so... ja, so eine Sache für sich. Ja, nein, wirklich, ich muss mich schon damit abfreunden, dass es jetzt halt da aus irgendeinem Grund zu dieser Zeit Pikten noch gibt. Und jetzt muss ich mich auch noch damit abfreunden, dass sie Christen sind. Ja. Ja. Christen, die mich als Heide beschimpfen und ja. Sie selber aber das Schlimmere machen. Ja. Die muss von der anderen Seite versperrt sein. Absolut sinnfreies Game. Was haben wir denn da noch so? Geht nicht kaputt? Doch, okay. Gut, die Truhe plünderisieren, dankeschön. Und jetzt muss ich wahrscheinlich irgendwie von da außen dort hinkommen, ha? Also, erstens mal gehen wir jetzt weiter rauf, weil viel sagt weiter rauf. Ich kann später nachschauen, was dort hinter der Tür ist. So, nämlich... Schleichangriff! Hui! Hallo! Ja, ich habe gefliegt wie Biene und stechen jetzt wie Smettiling. Aua. Ja, war falsch, ja? Ist egal. Ja, es hilft dir auch nicht, wenn du dich erst mal noch selber hältst, bevor ich dich umbringe. Ebenso wie der Met eines Vaters, einen Monat lang. Ja, Digi, Skiddle. Ah, willst du abhauen? Hast du Angst bekommen, sagst du? Okay, gut, jetzt muss ich da rauf noch den Dings holen. Da der Krähenpunkt. Wo ist denn? Hä? Ist das gar keiner? Ich hab gemeint, das ist auch einer. Nein, ist es nicht. Okay. Ah, pff, ja gut, dann... Da. Dem habe ich müssen haben. Okay. Alles klar. Habe dem Speer von der Piktenchef diese Tod, diese. Du bist verletzt. Nein, nein, hör auf. Mir geht es gut. Das ist mehr Blut als Verletzung. Ja, voll, ja, safe. Stolz kann dich nicht heilen, Heming. Du brauchst Pflege und Verbände. Mein Clan kämpfte gut, nicht wahr? Du sahst es. Das Herz dieser Leute, wie sie sich hinter ihrem Jarl versammelten. Du hast diese Wirkung auf die Menschen. Sie vertrauen dir. Und meinen Sohn lieben sie noch mehr. Doch ihm fehlt das Vertrauen der Thane. Und mir läuft die Zeit davon, sie zu überzeugen. Du bist krank. Und du nimmst es an. Anders als mein Sohn. Er glaubt, ich wäre unsterblich, weil er das muss. Er Ah, will Digi, nicht, was ich ich glaube ihm zu nicht, dass geben du habe. unsterblich bist. Alles gut, ich verstehe schon. Krankheit ist Krankheit, Digga. Was Ein Vili grosser dich Krieger oder hast du es, nicht, Heming? Das kann jeder gleich treffen. Ich hoffte, dass du schneller kommst, wenn du Vilis Namen zuerst hörst. Ich brauche deine Weisheit, Eivor. Deine Verschwiegenheit. Die hast du. Natürlich. Es wird bald ein Ting geben, in dem die Edelinge einen neuen Jarl bestimmen. Und ich bin mir unsicher. Ich wünschte, dass mir mein Sohn nachfolgt. Doch er zögert. Er folgt seinem Kriegerherzen. Andere werden Tryggvi benennen. Ein guter Mann mit dem Geist eines Anführers. Doch sein Stammbaum ist fragwürdig. Und er ist weniger kühn. Ja, sorry, aber als dein Sohn steht die Jarlehre am Willi zu, da kann ich. Es ist jetzt egal, was da noch zur Ich kenne Auswahl Vili ist. seit meiner Kindheit. Was Er ist ist so? kühn und mutig und deine Krieger lieben den Mann. Die Edelinge sollten ihn wählen. Mag sein, dass das nicht die beste Entscheidung ist, aber Deine Augen sind so klar wie dein Verstand. es gehört sich Lass so. dies dein Denken Was willst du machen? in den kommenden Tagen leiten. Vili bricht bald gen Kinderfall auf. Reite mit ihm und redet, wie nur alte Freunde es können. Kinderfall? Sollte Ist ich das eine ein Wasserfall, Waldhöhle in der Nähe sehen, wo Kinder schicke ich abgeschupft sofort. werden, oder was? Ja, ist Finde ich wahrscheinlich lustig. wenn sie schon Leute. Nein, ist ja schon möglich, weil sie verbrennen die Leute in einem Holzmann. Ja, und es ist jetzt. Also ich glaube, es hat sogar Kulturen gegeben bei den Wikingern, wo das als Opferungsritual gemacht haben. Leute einen Wasserfall Entweder durch Feuer oder abgeschupft. Wasser. Mhm. Oder Erde. Ja, also respektive Stahl und Eisen. Stahl, Erde, unter der Erde lebendig begraben. Ja gut, das ist jetzt bei Wikingern weniger gewesen. Das ist eher so bei Maya-Kulturen und so gewesen. Nee, die haben doch auch irgendetwas mit den Hügeln später eingebaut, oder nicht? Ja, Hügelgräber, aber das ist etwas anderes. Aber ich habe gemeint, gehabt, dass die auch so lebendige, weißt, Nein, nein, die nein, nein, Elemente nein. irgendwie ein bisschen noch mitverehrt haben. Also bei den Wikingern im Normalfall ist eben gerade direkt ein Jarl geopfert worden, wenn er sich dazu bereit erklärt hat. Hat aber natürlich müssen freiwillig sein, alles. Ja. Oder dann sind grosse Krieger geopfert worden. Aber im Normalfall nicht Kind, weil ich meine, also Kind bringen dir mehr, wenn sie aufwachsen und dir können dienen im Schildwall oder sonst, weißt du, dir treu sein und so. Es ist besser, sie zu Kriegern machen, als sie umbringen. Das ist damals schon so angeschaut worden. Also es hat schon mal können ein Kinderopfer geben, aber eigentlich ist das eher weniger. Also bei vielen anderen Kulturen weiss ich, aber bei uns sind es wirklich im Großteil grosse Krieger gewesen, die sich dann dazu bereit erklärt haben, als Opfer für die Götter zu dienen. Also quasi die älteren Leute. Ja, voll Kinder, das ist vielleicht, wenn du irgendwie, sagen wir, du hast einen Jarl gestürzt und seine Familie, also er hat so Scheiße gebaut, dass du jetzt seine Familie den Götter als Opfer darbringst. Das hat dann eher können sein, aber sonst, weißt du, Götter können nichts mit Kindern anfangen. Das bringt ihnen nichts. So Opfer sind, dass du direkt so halt ein Krieger von der Götter wirst. Also es ist auch nicht irgendwie, weißt du, dass Götter dich können essen oder so etwas. Das sind nicht unsere Opfer gewesen. Es ist wirklich, dass du den Göttern kannst dienen. Dass du direkt zu ihnen kommst, dein Leben da aufgibst und direkt nach Valhalla gehst. Ja, und zu ihrer Belustigung dann kämpfen tust. Zum Beispiel und halt für die Vorbereitung auf Ragnarök. Ja, das auch noch. Weil das ist eigentlich der Hauptgrund, wieso Krieger in Odins Halle versammelt werden. Also sozusagen für den Fall, wo sie selber begangen haben. Ja, voll, genau. Und das mit der Belustigung, das ist halt einfach so Belustigung von jedem. Irgendwie müssen wir ja unsere Zeit verbringen dort oben, oder? Und Training und Saufen und ein bisschen Battle Royales und Gladiatorenspiele und so, ist doch lustig. Ja, mach ich da mal Willi, sprechen mit da bist du dieser. ja. Komm, Willi! reite mit mir zu den Wasserfällen. Ja, Willi. Sie sind Freyas Geschenk an diese schonungslosen Lande. In Ordnung. Aber wenn ich von ihrem Anblick nicht ohnmächtig werde, Das hast du ist auch stark so übertrieben. etwas, wo ja, ganz, ganz vielen Orten eigentlich die meisten verwechseln Göttin Freya mit der Göttin Frigga. Weil Odin seine Frau heißt nicht Freya, die heißt Frigga. Und das, was sie dafür angebetet wird, ist auch nicht Aufgabe von der Freya, sondern Aufgabe von der Frigga. Also alle, die zu Freya betet, betet eigentlich prinzipiell zu Frigga. Die Freya ist auch eine Göttin, aber sie ist für anderes da, weißt du, so kleinere Sachen. Sie ist eine Untergöttin, sozusagen. Und sie übernimmt die Aufgabe von Freya, oder was? Ja, teils Aufgaben, aber auch nicht alle. Also Freya hat viel niedrigere Göttinnen, wo insgesamt dann ein bisschen alle ihre Aufgaben übernehmen. Frigga. Siehst du, jetzt habe ich es selber verwechselt. Es ist schön, wieder mit dir zu reiten, Stockarsch. Ich sagte dir doch, Stockarsch. Das sollte ein Drachenschwanz sein. Ich sah nur einen kleinen Holzzweig, kein Drachenschwanz. Muss ich dich an deine eigenen enthüllten Abenteuer in den nächtlichen Straßen von Stavanger erinnern? Eivor hosenlos. Oder doch auch Frigga. Doch. Vollgesogen mit Met Das ist und vielen also halt einfach die Sache von dem, wie du es willst Drachenschwanz aussprechen. also. Oder woher du kommst und so. Fürchtest du dich nicht, dass du nackt mit dem Gesicht Oder im Schlamm Freya. vom Schweinestall Mit aufwachst? Freya. So nennst du also dein Haus? Langboard. Was, sorry? Die nordische Göttin Frigg oder Frigga. Stambruch. Genau. Vater nicht zurück wie dorthin geschickt, um AHD, zu was das helfen. auch immer Los, schnell! bedeutet. Fria. Langboard ist Freya. Oder Fria eben. Ohne Nein, das eben, das ist Freya. falsch. Lies das gerade bei Wikipedia, Bro. Ja, das ist Ja, eben, siehst. Frigg und Frigga. Also das steht eben Frigg und Frigga einfach so und dann in Klammern. Nicht so, wie sie eben da im heutigen Eivor! Tage Was ist Freya geschehen? schreiben, Ich kam zu spät, um es sondern aufzuhalten. Freya Die ohne Pikten das legten Y Feuer drin. und Ja, verschwanden. voll. Die wollen uns reizen. Es sitzen Und noch zwar mehr Leute in der Langboard, Falle. da steht Befreie Langboard. sie, Eivor. Was auch immer Besorge die Langboard. Verletzten. Wir holen sie Das raus. sagt mir nicht. Ja, schau ich kurz auch nach. Also Langboard. Extend es ist eine tote Sprache, westgermanische. Ah, das meinen sie damit, oder? Ja, die schreiben eben Freya. Oder, ohne das Y, oder? Anderswo vielleicht. Ja, Da voll, steht voll. halt, da Wikipedia schreibt auch, es besteht halt viele Parallelen zu der Göttin Freya. Ja, Göttin der Liebe und Fruchtbarkeit. Genau. Frigg begleitet jedoch durch ihren Gatten eine zentrale Rolle. Yes, sir. Was steht da? Es besteht viele Parallelen zur Göttin Freya, der Göttin der Liebe und der Fruchtbarkeit. mit der sie in neuzeitlichen Rezeptionen oft gleichgesetzt oder verwechselt wird. Frigg bekleidet jedoch durch ihren Gatten eine zentrale Rolle. Ihre Dienerinnen sind mit Gefion, Ah, da komme ich rein. Ah. Hula, Segi, Vara, Eira, Lass deine Habe hier. Lauf zu Tryggvi. Laufen. Bei ihm bist du sicher. Ja Mann, Lofn, das ist die Göttin, die Laufen. Dafür sorgt, dass sich die Leute verlieben. Und Vjofen. Also ich weiß nicht, ob ich das jetzt richtig ausgesprochen habe, das letzte. Vögeli Vjofen. Vjofen. Oh, das weiß ich gerade auch nicht. Tausend Urdu. Bitte! Meine Eltern stecken in der Falle! Ah, Mutter. Aber jetzt von der Göttin Lofn weisst du auch, woher das Wort Love kommt, oder? Ja, und dann ist sie noch dazu Da sind noch andere. die Mutter von Ich muss auf die Balder, andere Seite. Hödur, Hermoder, Bragi und die Walküren sogar. Genau. Ja, weißt du, Wikipedia ist ja schon irgendwo durch interessant. Ja, aber es stimmt bei weitem nicht alles, was dort steht. Ah, das auf Ich dachte jeden schon, das Fall wäre mein nicht, letzter ja, weil Tag in ich, Midgard. Denke immer so etwas. So. Solange man nicht in der Vergangenheit war oder einen Einblick zu der Vergangenheit hat, kann man nicht alles glauben, was aufgeschrieben wird. Das ist so, ja. Weil nichts ist 100% akkurat. Du kannst so noch viel glauben, wie du willst, aber und Mach egal auf wie da! viel hunderte Bücher genau das Gleiche schreiben, im Prinzip ist es halt so, dass es trotzdem falsch kann sein. Weil wer schreibt Geschichte? Die, die gewinnen. Vielen Dank. Ja, voll. Danke. Nicht die, die verloren haben. Beeilung! Eben, zum Beispiel da Beeilung! Bring dich in Assassin's Creed. Sicherheit! Haben sie genau das gleiche Prinzip wie bei Dings übernommen, mit der Ausdauer. Ja, wie beim Bloodborne nie und der Rest. Ich weiß nicht, ich glaube auch wie die letzten anderen zwei ACs haben sie das auch gehabt. Mit dem Ausdauer. So, aber Leute, ich würde sagen, ich mache da mal Stream Ende. Es geht dann ein anderes Mal weiter, morgen oder so. Wir schauen da mal, bevor da jetzt noch zu langweilig wird, weil es kann noch ein bisschen gehen, bis ich da irgendwie Leute gerettet habe und es tönt auch sonst nicht sehr spannend da. Also, in dem Fall würde ich sagen, wir hören uns. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace out, motherfucker. Und kommt nie Das war Scherz.